Der heutige Predigtext steht im Buch Offenbarung im 3. Kapitel, die Verse 7 und 28. Das sagt der Heilige, der Wahrhaftige, der da hat den Schlüssel Davids, der auftut und niemand schließt zu, der zuschließt und niemand tut auf. Ich kenne deine Werke. Siehe, ich habe vor dir eine Tür aufgetan und niemand kann sie zuschließen. Denn du hast eine kleine Kraft und hast mein Wort bewahrt und hast meinen Namen nicht verleugnet. Siehe, ich stehe vor der Tür und klopfe an. Wenn jemand meine Stimme hören wird und die Tür auftun, zu dem werde ich hineingehen und das Abendmahl mit ihm halten und er mit mir. Liebe Gemeinde, 24 Türen müssen geöffnet werden an einem Adventskalender, bis es Weihnachten wird. Ich weiß ehrlich gesagt gar nicht, ob das in Kanada überhaupt ein Brauch ist. Dazu bin ich noch gar nicht gekommen. Doch, es wird genickt. Okay, gut, wunderbar. Ich kenne das jedenfalls noch aus meiner Kindheit sehr gut, dass ich diese Türchen Tag für Tag öffnen durfte und es mir geholfen hat, auf Weihnachten zu warten. Und ich glaube, ich weiß nicht, wie das bei Ihnen und euch so ist, aber manchem von uns hilft ja sogar als Erwachsenem auch noch ein solcher Kalender, die Zeit bis Weihnachten durchzuhalten, wenn man jeden Tag so eine kleine Freude bekommt. Aber welche Tür mag denn die richtige sein, um heute geöffnet zu werden? Das ist manchmal gar nicht so leicht herauszufinden, wären da nicht die Zahlen, die ja oftmals an diesen Kalendern zum Glück dran stehen und die uns schon einen Hinweis geben, welche Tür wir öffnen können. Im wahren Leben ist das ja leider nicht so, dass wir jetzt wüssten, welche Türe immer die richtige ist, sofort, oder jemand das für uns schon gekennzeichnet hätte und gesagt hätte, ja, das ist Tür Nummer 1, das ist Tür Nummer 2, dann kommt das, dann kommt das. Also jedenfalls in meiner Lebenswirklichkeit ist das so nicht. Da steht man immer wieder vor Türen und denkt sich so, ist das jetzt wohl die richtige Entscheidung? Soll ich das jetzt machen? Und das gilt wohl für alle wichtigen Entscheidungen im Leben. Bei der Berufs- oder auch der Partnerwahl, da ist das ja ganz offensichtlich, aber es gilt natürlich auch für ganz viele andere Lebensbereiche. Wenn ich eine Tür öffne oder durch sie hindurchgehe, dann heißt das, dass eine andere Tür jetzt gerade nicht benutzt wird oder sogar verschlossen bleibt. Darum werden, glaube ich, viele Menschen im Lauf ihres Lebens schon auch ein bisschen vorsichtiger darin, Türen überhaupt noch zu öffnen. Woher wissen wir denn, dass es die richtige Tür ist? Manche hat vielleicht auch schon eine Erfahrung gemacht, die nicht so gut war nach dem Öffnen einer Tür und traut sich das selber jetzt gar nicht mehr so zu, das vielleicht gut zu entscheiden. Oder aber wir fragen uns ja, wer steht denn wohl hinter dieser Tür, wenn ich diese Türe aufmache? Ich weiß noch ganz genau, in meiner Ausbildung als Vikarin, da habe ich immer wieder Leute im Krankenhaus besucht und alles, was ich hatte, war ein Name auf einer Liste. Ich wusste nichts über diese Person. Ich wusste nicht, ob diese Person mit mir überhaupt sprechen möchte. Und das hat eine ganz schöne Überwindung gekostet, dann zu sagen, okay, ich gehe jetzt durch diese Tür und ich werde mit was immer auch hinter dieser Tür ist, irgendwie umgehen. Und erstaunlicherweise hat es in den meisten Fällen doch irgendwie sehr gut geklappt. Aber dieses Gefühl werde ich nie vergessen vor dieser ersten Tür, vor der ich stand. Und vielleicht kennt ihr auch solche Situationen, wo es einfach wirklich schwer ist, diese Tür aufzumachen, weil wir nicht wissen, wer dahinter ist. Und Jesus Christus, der spricht in der Offenbarung davon, dass er die Schlüssel hat, mit denen er Türen öffnen und zuschließen kann. Wir haben es gerade eben gehört. Und da wird sogar gesagt, wo er eine Tür aufschließt, da kann sie kein Mensch wieder zuschließen. Und umgekehrt, das ist vielleicht das, was schwerer zu schlucken ist, wo er sie zuschließt, da lässt sie sich auch nicht wieder auftun. Er ist es, der unsere Herzenstüren weit machen kann. Und wo er sie einmal geöffnet hat, da bleibt die Sehnsucht in uns nach seinem Kommen für immer bestehen. Auf der anderen Seite wissen wir auch alle aus unserer Lebenserfahrung, dass er manchmal Türen zuschließt, die wir dann auch nicht mehr öffnen können.
Es muss ja nicht gleich immer der Verlust eines lieben Angehörigen sein, aber auch das kommt ja vor, dass dann eine gemeinsame Geschichte ein Ende findet. Oder es gibt auch andere Situationen, wo wir das Gefühl haben, Mensch, da komme ich jetzt nicht weiter. Da kann ich noch so sehr rütteln und betteln, aber es geht an dieser Stelle nicht weiter. Und das tut weh, wenn wir einen Weg, den wir verheißungsvoll begonnen haben, einmal auch nicht zu Ende gehen können. Und manchmal, ich sage es ganz bewusst manchmal, weil ansonsten wäre es seelsorgerlich, glaube ich, nicht gut. Manchmal kann es ja sogar sein, dass wir im Nachhinein sagen können, okay, das war ganz gut, dass ich diese Tür nicht gewählt habe. Dass ich mit diesem Partner nicht zusammengeblieben bin, zum Beispiel, weil sonst hätte ich meinen Lebenspartner gar nicht kennengelernt. Oder gut, dass ich diesen Job nicht angenommen habe, weil dann kam noch ein viel besserer Job. Oder 1000 Beispiele fallen da bestimmt auch wieder jedem ein, wo man manchmal im Nachhinein denkt, ja, das war gut, dass es da nicht weiterging, weil dann kam etwas anderes und das war sogar noch viel besser. Durch Türen können wir nicht nur gehen, wir können sie manchmal sogar selbst öffnen. Und das finde ich schön, dass Gott uns auch in unserem Leben eine große Freiheit gibt, auch selber Dinge zu tun und unser Leben zu gestalten. Und Sie alle werden vielleicht diese Situation kennen, wo es an einem Samstagnachmittag, Sie sind vielleicht gerade so mitten in Ihrem Turn, sind gerade irgendwas im Haushalt am Machen oder haben noch ein anderes Projekt und dann klingelt es an der Haustüre. Ich habe ja schon gelernt, meistens sind das eher jetzt Leute in meinem Viertel, die wollen dann gerne, dass ich was spende und so. Deswegen, ich überlege mir das mittlerweile dann schon gut, ob ich jetzt gerade Zeit habe, die Tür aufzumachen. Und vielleicht geht Ihnen das auch so. Manchmal ist man vielleicht auch gerade gar nicht in der Stimmung oder man ist auch nicht bereit für denjenigen, der dann vor der Tür steht. Aber manchmal kann das auch wirklich eine ganz wunderbare Begegnung werden. Und dann steht vielleicht jemand vor der Tür, den wir schon lange nicht mehr gesehen haben, der uns spontan einfach besucht oder der was vorbeibringt. Das hatte ich auch schon ganz oft. Dann kam dann irgendjemand vorbei und hat sogar auch letztes Jahr, als mit Covid das nicht so ging oder als wir krank waren, dann war auf einmal, hat es geklingelt und es stand ein Päckchen mit lauter Sanitizern und alle möglichen vor der Tür. Sowas gibt es halt auch. Und wenn das Klingeln unsere Neugierde weckt, dann öffnen wir unsere Tür dann vielleicht auch, wenn wir gar nicht wissen, wer oder was dahinter ist. Und in der Offenbarung, da spricht ja Christus davon, wie ich schon gesagt habe, dass er vor unserer Tür steht und anklopft. Und diese Lieder, die wir singen im Advent, die gibt es ja nicht umsonst. Mach hoch die Tür, die Tor macht weit. Da geht es um diese Tür. Da geht es um die Herzenstür. Dieses Lied, das soll uns daran erinnern, dass Jesus wirklich zu einem jeden und einer jeden von uns kommen möchte. Die Frage ist nur, hören wir seine Stimme, mit der er uns ruft? Und können wir auf das Klingeln, auf das Anklopfen reagieren? Oder sind wir manchmal vielleicht zu sehr mit anderen Dingen beschäftigt oder auch, ich bin ganz ehrlich, mit mir selbst, mit meinen eigenen Problemen, dass ich das vielleicht in der Situation gar nicht merke, dass da jetzt einfach gerade Gott vor meiner Tür steht. Ich wünsche uns jedenfalls, dass wir in diesen Tagen des Advents die Zeit uns nehmen und dass wir uns die auch schenken lassen, auf das Kommen unseres Heilandes zu warten und auf das Klopfen, auf das Klingeln an unserer Tür zu horchen. Heute im Gottesdienst, aber auch an jedem einzelnen Tag in unserem Alltag. Ich wünsche uns, dass wir die Ruhe finden und den Raum, damit wir sein Rufen nicht überhören. Und dass wir die Türen unseres Herzens öffnen, damit er auch an diesem Weihnachtsfest in unserem Herzen geboren werden kann. Christus spricht, siehe, ich stehe vor der Tür und klopfe an. Wenn jemand meine Stimme hören wird und die Tür auftun, zu dem werde ich hineingehen. Und der Friede Gottes, der höher ist als unsere Vernunft, der bewahre unsere Herzen und Sinne in Christus Jesus. Amen.